Moin, hallo, ich grüße euch. Ja, schön, dass ihr wieder da seid auf meinem Kanal. Ihr wisst ja, Almero, der Online-Tester, ist jetzt hier nicht nur spezifisch für irgendwelche Online-Shops, Rezepte oder Experimente unterwegs, sondern ich teste eigentlich alles, was mir über den Weg läuft und jetzt bin ich gerade mal auf ein neues Duo aufmerksam gemacht worden über die Facebook-Seite. Klingt sehr vielversprechend, handelt sich wohl um zwei Frankfurter, die jetzt innerhalb von einem Wochenende drei Lieder aufgenommen haben und diese jetzt auch online gestellt haben, kommen aus dem Bereich Deutschrock, also aus meiner Richtung, haben auch bislang sehr viele positive Kommentare gekriegt und jetzt bin ich natürlich neugierig geworden und ich habe mir gedacht, wir hören uns mal zusammen ein Lied von den Jungs an, heißt Neue Ära und bin gespannt, ob das, was versprochen wird, ob es gehalten wird, gerade lieg ich auf die Fresse oder zurück in die Schublade. Man weiß es nicht, man darf gespannt sein, viel Spaß dabei, zurücklehnen und los geht's. Wir sind zwei Jungs aus der Gosse, aus dem Untergrund, der Beginn einer neuen Ere, das Ticket in die Freiheit, ja man! Wir sind drei von Zwängen, drei von Angst und Zweifel, aus dem Gelassen der Seele in ein selbstbestimmtes Leben. Wir folgen unserem Herz, unserer Intuition, alte Fesseln, alte Zweifel sind gar keine Option. Unsere innere Stimme schlägt mir nicht doch ein, einfach gefühlt kann niemals auf der falschen Fährte sein. Wir sind die Jungs aus Frankfurt am Main. Wir krachen in die Szene ohne Rücksicht auf Verluste. Ja, das ging doch gut los. Gute Riffs, gesanglich auch super, muss ich sagen. Beide Stimmen haben wunderbar miteinander harmoniert. Ich muss sagen, ich bin jetzt neugierig, ich weiß nicht, wie es euch geht. Deshalb möchte ich noch mal ganz kurz in ein weiteres Lied von denen reingucken, mit dem Titel Jammern und dann sehen wir uns danach noch mal kurz wieder. Rock'n'Roll! Ihr habt nach uns verlangt! Und jetzt gibt's auf die Fresse! Volle Kanne, Druckbeton! Bevor ich es vergesse! Wir räumen jetzt von hinten auf! Und wollen vor hinaus! Wir werden uns alles nehmen! Wir nehmen uns dann! Ich bin jetzt von hinten auf! Und jetzt! Ihr bekommt die volle Ladung! Nehmt es ruhig als Warnung! Denn ihr habt es so gewollt! Unaufweinsam geht's voran! Viel zu krass, Mann, Anfang an Mitten rein, die Beine breit Hier gibt's keine Bescheidenheit Willst du mit auf die Reise gehen? Ja, Mann! Du geh und deinem Leben steh'n Ja, Mann! Die Komfortzone verlassen Ja, Mann! Jeden Tag zum Beste machen Ja, Mann! Freisein ist das große Ziel Und unabhängig leben Jeden Tag ein neues Spiel Nach uns von eigenen Regeln Keine halben Sachen Und kein schlechtes Gewissen Nicht reden, sondern machen Und keine faule Kompromisse Willst du mit auf die Reise geh'n? Ja, Mann! Zu dir und deinem Leben steh'n Ja, Mann! Die Komfortzone verlassen Ja, Mann! Jeden Tag zum Beste machen Ja, Mann! War's geil? Ja, Mann! War geil! Auf jeden Fall, Leute! Also, ich weiß nicht, wie es euch gefallen hat Aber ich fand's wirklich richtig gut Mich hatten sie ja schon nach dem ersten Song Aber der zweite Der hat mich dann Aufgrund Privater Anekdoten sozusagen Noch mal ein bisschen geflasht Ich weiß nicht, ob ihr was mitgekriegt habt Ich musste bei Dem Refrain von Ja, Mann! Das erste Mal ein bisschen lachen Liegt einfach daran Meine Nachbarn heißen so Ich hatte mir gerade in dem Moment, als es kam Vorgestellt, wie oft die jetzt bei mir wahrscheinlich anklopfen werden Wenn der Refrain hier etwas lauter läuft Weil sie halt im Glauben sind, dass ich die gerufen hätte Naja, Shit happens ist halt so Gut, auf jeden Fall Also, von meiner Seite aus kriegen die Jungs erstmal hier das Abo Das ist ganz klar Machen wir mal eben, sonst wird's vergessen So, und ich hoffe, ihr macht das auch Ich verlinke euch mal alles bei mir in der Videobeschreibung Weil heute geht's nicht unbedingt um meinen Kanal Natürlich, ihr dürft mich jederzeit weiterhin abonnieren Überhaupt kein Thema Aber es geht jetzt um Anti-Alles Ja, darum hab ich's gemacht Seht das Ganze mal als ein kleines Shoutout an Unterstützt die Jungs Und, ja, genau Geben und nehmen Und dann hoffen wir mal, dass die beiden auch noch weitere Lieder zusammen produzieren werden Man darf auf jeden Fall gespannt sein Ich wünsche euch jetzt alles Gute Bleibt gesund Und wir sehen uns Wobei auch immer Mal schauen Tschüss!